Herzlich willkommen zu einer weiteren Episode von Bühne frei. Diesmal geht es um einen weiteren UK-Artist, diesmal soll es um Joseph gehen. Bei ihm ist das wirklich sehr Besondere heute wieder, wie bei der Black Mass-Episode, dass ich mich nicht wirklich entscheiden könnte, welche Songs ich jetzt abspielen sollte. Deswegen habe ich mir jetzt gedacht, ich spiele einfach wie ein sehr großes Medley alle Songs ab, weil es gibt so viele, die es verdient haben, Aufmerksamkeit zu bekommen. Joseph ist übrigens ein Pop-Artist. Joseph ist tatsächlich auch jemand, der bei einem Major-Label schon gelandet ist, nämlich Sony. Ich hoffe, er macht mehr draus aus seinen bisher 1 Million monatlichen Hörern, weil dieser Mann verdient so weitaus mehr. Ich kann nicht beschreiben, wie sehr ich diesen Mann feiere. Genau deswegen werde ich euch jetzt all die Songs zeigen, die ich einfach mag. So. Gefunden habe ich ihn durch diesen Song hier. Was eine wundervolle, sanfte Stimme. Ohne Scheiß. Ich bin schwanger. Instrumental immer mehr intens auch wird, auch besonders jetzt auch mit Dingen, mit den Background-Sängerinnen. Wow. Fuck. Ich bin mir irgendwie immer sicher, so Violine oder Geige, ne? Aber was auch immer da gerade reinkam, wow. Oh, du solltest der Musikexperten-Typ sein, mit allem Wissen über jedes Instrument der Welt. Ich sag nur, was ich fühle auf dem Channel, by the way. Ich bin ja kein überaus heftiger Analytiker von irgendwas. Für mich ist immer weitaus wichtiger, was ich dabei fühle. Und der Song und alle weiteren Songs, die berühren mich einfach so hardcore bei ihm. I let them know how much I love you. 'Cause you are all I've ever.
stopfen, bevor ich heulen muss. Ich muss definitiv stoppen, bevor ich heulen muss. Aber das ist einfach, das macht mich zu einem gewissen Punkt auch friedvoll, schrägstrich glücklich, auch wenn die Songs dahinter gar nicht so glücklich sind. Das Gefühl, was in seiner sanften Stimme rüberkommt, ist trotzdem einfach sehr, sehr, sehr relaxend. Und das macht ihn auch für mich so sehr aus. Ich finde, er hat eine Stimme, die nicht so viele haben. Und genau deswegen ist Joseph Teil von Bühne frei. Ja, ich hoffe, die Musik hat euch gefallen. Mir auf jeden Fall. Ansonsten wünsche ich euch noch einen schönen Tag und bleibt gesund und ja. Ciao. Fuck.